Ich bin schon seit Tagen verliebt in Rosamunde, ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren, seh ich ihre Lippen. Mit dem frohen Lachen möchte ich alles machen, um sie mal zu fesseln. Aber heute bin ich nicht zu dir, nach Gründe hab ich ja genug dafür. Ich trete einfach vor sie hin und sag ihr, wie verliebt ich bin. Sagt sie dann doch nein, ist mir egal, denn ich war's nicht auf ein andermal. Ich nehm sie einfach in den Arm und sage ihr mit meinem Scham. Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch nicht erst die Mama. Rosamunde, glaub mir auch ich bin dir treu, denn zur Stunde Rosamunde ist mein Herz dran.